Diese gleichgesichtigen Wilden, diese erdgeschädigten Maulesel, ein großer, brutaler Ozean unter unserer Führung. Und doch verkümmern sie. Versunken in Masse, Stahl und Fleisch, gießen wir diese Horden aus Genformen und Schwarmminen. Wir erwecken nichts. Unsere Dämonen aus dem Schoß der Volt müssen anders sein, ungewöhnlich, einzigartig. Gegossen ohne Form, geschmiedet aus dem feinsten Erz, blank und eigenartig. Sicht ohne Augen, Zorn ohne Laut, kein Soldat, sondern ein Mythos, kein Krieger, ein Geist. Banshee. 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 Vielen Dank.